Viele denken ja, dass die Glückskekse vom Chinesen kommen. Dabei kommen die eigentlich vom Chinesen. Und jetzt mache ich das mal auf für euch hier. Ich habe das schon mal entpackt. Machen wir das mal auf. Da ist so ein wertvoller Spruch drin, den schauen wir uns mal an. Denke daran, stronger rather than the weak. Keep that in mind. Denk hieran. Der hebt mehr Stärke, denn zwage puntent. Ricorda hai più punti di forza che debolezze. Das ist richtig gut.